Keith und ich werden vor Sonnenaufgang wach, packen etwas zum Essen in unsere Taschen, schreiben Dad einen Zettel und machen eine lange Radtour. Es herrscht kein Gegenwind, deshalb fahren wir 3 Stunden nonstop zum Radcliffs Airport. Wir lassen die Räder nicht weit vor den Eukalyptusbäumen zurück, klettern über den Zaun und kriechen langsam zum Ende des Rollfelds. Dort legen wir uns auf den Rücken, von ein paar Büschen verdeckt und beobachten die Flieger, die über uns hinwegjagen. 50 Meter über dem Kopf, so nah, dass wir die Flugzeugkennung lesen können, das Profil in den Reifen sehen und das Jaulen der Triebwerke hören, von den Maschinen, die wieder reinkommen. 3 Stunden sitzen wir dort und beobachten die Flugzeuge, die starten und landen. Spät nachts, sicher in meinem Bett mit noch immer zitternden Händen und diesen Ohrenklingeln von splitterndem Glas und den gebrüllten Drohungen, grinse ich bei dem Gedanken an das, was ich getan habe. Die Barlow-Familie, einer ein alter Säufer, einer ein Motorradtyp und einer ein Knacki. Einer mit den schnellsten Fäusten der Schule und Harry Houdini Hotby wirft mit Steinen statt Worten. Mensch, lass das sein, Harry. Manchmal setzt sich Claire zu mir. Dann erzählt sie von ihrem alten Ort. Ein paar Straßen mit Häusern ohne Zäune, ein Spielplatz mit einer verrosteten Schaukel, ein trockenes Bachbett, ein Weizensilo außer Betrieb und ein Viehplatz am Ortsende, wo zweimal im Jahr die Lastwagen an die Gatter fahren, um die Herden einzuladen, die stampfen und brüllen und Wolken von rotem Staub über den Ort schicken, der sich auf alles legt. Sie schaut zu den Grundschülern, die sich zwischen den Pinien jagen, und sagt: Siehst du die paar dürren Bäume dort? Zu Hause würden sie das einen Wald nennen. Und das sind nur ein paar der Gedanken, die mir heute gekommen sind. Kleine Auszüge aus meinem kleinen, bedeutungslosen und für mich dennoch so bedeutungsvollen Leben. Und ich kann gar nicht anders, als dankbar zu sein für die vielen schönen und für die vielen traurigen Momente. Und eines weiß ich ganz sicher. Ich weiß, heute Nacht werde ich träumen, dass sie das schwarze Oberteil trägt und die Hipster-Strumpfhose. Träumen von ihrem Lächeln, das sich über meinen Schlaf breiten wird.